Link ist immer müde. Das ist unglaublich mit dem Typen. Willkommen zurück, Freunde, im Land, im Vulkan von Eldin. Oh, ich sehe, dies ist dein erster Besuch bei mir. Danke, dass du hier vorbeischaust. Mein Name ist Cipollino. Es freut mich sehr, deine Bekanntschaft zu machen. Ich habe die Aufsicht über die Risikorubinjagd. Was? Du kannst so lange in Rubinen graben, bis du auf eine Bombe stößt. Möchtest du auf Rubinjagd gehen? Wir versuchen es mal. Das Anfängerfeld bietet weniger Orte zum Graben. Genau das Richtige für Einsteiger. Eine Runde auf dem Feld kostet 30 Rubine zu graben. Jo. Ah ja, ich hoffe, du gräbst tonnenweise Rubine aus. Viel Glück, Plötzlich redet so, wir zugestimmt haben und da plötzlich einen italienischen Akzent. So, Rubine, ich glaube, es gab irgendeine Regel. Ich weiß halt leider nicht mehr. Ich war da schon, ich glaube, innerhalb... Jetzt habe ich in Rubin ausgegangen. Ich glaube, hier sind Bomben oder könnten Bomben sein. Aber anliegen glaube ich nicht, wa? Oder auch nicht. Es war eben nicht nur Glück, man kann es irgendwie auch herausfinden. Oh, du hast einen ziemlich großen Verlust hinnehmen müssen. Es tut mir wirklich leid für dich. Typen gefällig, höre gut zu. Rubine mit niedrigem Wert haben selten Bomben in ihrer Nähe. Ah, der war's. Je wertvoller der Rubin, desto mehr Bomben finden sich um ihn herum. Solltest du beim ersten Graben direkt auf eine Bombe stoßen, dann hast du wohl Pech gehabt. Capisce? Du solltest es gleich mal versuchen. Hast du Interesse? Mamma mia. Eine Runde auf der Welt kostet 30 Rubine. Möchtest du graben? Ich hoffe, du gräbst tonnenweise Rubine aus. Viel Glück. Mucho lacco. Das war ein Fufi. Heißt also, hier können eigentlich relativ viele Bomben sein, theoretisch. Da war nun einer, also wird hier vermutlich nichts sein. Das war dann ein Fufi. Ein Fufi. Wenn hier natürlich ein Einer war, dürfte hier keine Bombe sein. So. Dementsprechend hier auch nicht. So. Jetzt theoretisch hier, überall können Bomben sein. Bei dem vielleicht. So, heißt hier ist eine Bombe. Jetzt überall Bomben, war? Hat hier keine? Dann vielleicht hier oben noch, der Rest müsste Bomben sein. Schade. Du hast 32 Rubine ausgegraben. Du konntest einen kleinen, aber feinen Gewinn erzielen. Gut gemacht. Du solltest es gleich nochmal versuchen. Hast du Interesse? Nö. Ja, bitte komme bald wieder. Kann es sein, dass wir uns hier in Zukunft noch ein bisschen öfters umsehen werden, weil ich glaube, hier gab es noch ein Herzteil. Aber ja, da muss ich natürlich erst mal ein bisschen mich genau informieren, wie das genau war und so. Auch wenn es nicht heißt, ja, wenn ein Fufi-Haus ist da die Wahrscheinlichkeit groß, dass eine Bombe ist und so, weil, seien wir ehrlich, sonst ein richtiges Glücksspiel. Aber ich glaube, ich habe es in Erinnerung, dass es noch ein bisschen anders war. Um ihn herum. Kann natürlich sein, so wie wir es jetzt gerade gesehen haben. Lass jetzt mal kurz hin. Oh, du gönnst dir eine Pause. Wie wäre es mit einem kleinen Schwätzchen? Ich habe schon lange nicht mehr gepflegt geplaudert. Wo? Ich drehe mir auf den Rücken zu, ist egal, oder? Wundervoll. Nun gut, also, gibt es etwas, was du mich fragen möchtest? Wer bist du? Man nennt mich Cipollino. Ich bin der Inhaber der sagenhaften Risikorubinenjagd. Ich bin die einzige und deshalb auch die wichtigste Person hier. Ich freue mich, dich kennenzulernen. Ich habe die Risikorubinjagd ins Leben gerufen, um anderen zu Reichtum zu verhelfen. Doch die Morgmal lachen mich nur aus. Rubine finden sie einfach, sagen sie, und keiner will spielen. Deshalb hoffe ich, dass du mein neuer Stammkunde wirst. Das würde mich wirklich freuen. Möchtest du mich noch etwas fragen? Schwebst du? Schweben? Ich? Und bitte, ich balanciere nur auf dem Schwanz. Was?
Das mag ich, um meine beiden Brachdeklauen frei zu haben. Mache ich auch immer. Ich fühle mich jedes Mal ziemlich geschmeichelt, wenn meine Kunden sie bewundern. Deshalb halte ich mich mit einem Schwanz in der Luft. So etwas spricht sich herum. Was willst du sonst noch wissen? Ist es zu hell hier? Warte, du meinst wegen meiner Brille? Die habe ich nur auf, weil sie mich viel seriöser wirken lässt, Aha. Passend dazu soll mir einen Schnurrbart stehen lassen. Ich kämme ihn jeden Tag. Das versteht es sich von selbst. Zu meinem Beruf gehört schließlich ein gepflegtes Aussehen. Nö, danke. Na gut. Ja, mehr Optionen hast du gar nicht. Danke, dass du mir Gesellschaft geleistet hast. See you later, Alligator. Projektiltris, Verbrechung ein paar Rubine aus. Was? Die Dinger da? Krass. Nach irgendwelche Dinger hier, die selten aussehen. Ja, zum Beispiel so. Das sieht doch irgendwie rot aus, oder? Nö. Nicht hoch genug für das Spiel offenbar. Ne, sind natürlich schon die, die offensichtlich hier rausstehen. So, ich muss ein bisschen meine Deko-Kerne schonen. Was das ist, soll versteht auch keiner. Aber egal. Eine Rubinader also. So. Ja, ja, die mag was. Hä? Die haben nachgespawnt? Psst. Ein schneller Tod. Seid ihr gegönnt. Die Rubinjagd. Ja, ja, mal gucken, was sie uns noch in Zukunft bereithält. Okay. Keine Spielen da. Wäre zwar zu heiß für die, würde ich jetzt mal behaupten, aber man weiß ja nie. So. Wow. War klar, so einer kommen wird. Und ihm noch kein Glibber. Oh. Dafür. Ein Paket. So. Oh, das sieht nach Spaß aus. Das sieht nach mucho Spaß aus. Ach du Scheiße. Entschuldigung! Auch kein Item. Das bringt sehr viele Dinger schmeißfrei mir gerade aus. Ja.
Hm. Tschüss. Ach, nur ein Rubin. Hm. So. Wo sind wir hier? Sie müssen sich vergraben haben, aber wir finden nichts. Bist du sicher, Serverferry? Was suchen wir eigentlich? Tja, den Schlüssel, Mann, den Schlüssel! The Key. Sie haben den Schlüssel zu diesem Tor zerbrochen und die Einzelteile versteckt. Eins von diesen 5 Teilen muss hier sein. Hast du diesen seltsam aussehenden Menschen mit dem blonden Haaren gesehen, der hier reingebracht wurde? Ja, bestimmt haben sie da etwas Wichtiges entdeckt. Der Mensch war bestimmt Teil eines unglaublichen Plans. Ich will ihre Schätze. Aber was machen wir mit den ganzen Einzelnen des Schlüssels? Öffnen damit das Tor und reißen uns drin in ihre Schätze und Nagel. Aber können wir uns da einfach hineingraben? Du bist ganz schön schlau. Und ganz schön doof. Gebieter, ich habe dir etwas zu berichten. Ich konnte aus dem Gespräch mit dem Mockmann wichtige Informationen herausfiltern. Ja, konnte ich auch. Die eben erwähnte seltsame Gestalt, die weggebracht wurde. In Schwarz? Nee, Zelda. Sehr wohl, Gebieter. Die Wahrscheinlichkeit, dass es sich um Zelda handelt, beträgt 90%. Die Wahrscheinlichkeit, dass die Fragmente des Schlüssels diesem Tor aus demselben Material bestehen wie das Tor selbst, beträgt 95%. Ich spüre, dass sich hier in der Nähe Fragmente aus diesem Material befinden. Diese Fragmente sind für die Suche nach Zelda unabdingbar, daher habe ich sie als Ziel für die Aura-Suche festgelegt. Und die Key rausgeschmissen. Alles klar. Okay. Sag mal. Frechheit sowas. Ah, Nein, er nicht ab. Bin doch gerne gefangen. Ah, warte mal, wenn er nur da ist. Was zum? Bleib gefälligst hier, Mann, ich brauch dich. Ah, Schweinerei. Ah, okay. Ja gut. Gemäß Aussuche haben wir links etwas. Gehen wir erstmal da lang natürlich. Da oben, das wird später wichtig. Du hast ein Schlüsselfragment erhalten. Ein Teil des Schlüssels. Das sind alle 5 Fragmente. Damit du cool bist. Haben wir irgendwie... Eben hier wird es nicht generell angezeigt, war einfach da links oben, genau. Macht nicht viel Sinn, so ein temporäres Item, sag ich jetzt mal, ins Menü aufzunehmen. Oh, trotzdem gerade, okay. Was denn das? Okay. Das war klar. Warum haben sie überhaupt diese Dinger hier zerbraucht und versteckt? Verstehe ich nicht. Was haben diese roten Typen davon? So. Hier haben wir Wasser. Ich nehme an, hier kommen wir hoch. Jo. Judi, Judi.
Und noch ein paar Rubine. So, was ich da machen muss, dürfte irgendwie auch offensichtlich sein. Ups. Ah! Ich muss bloß die Bombe ablegen, aber okay. Ah, sehr gut. Das gefällt mir. Was? Okay. Die Technik müssen wir unbedingt upgraden. Die haben eine viel zu kurze Reichweite. Sehr schön. Weiterer Block also. Ja, da müssen wir irgendwie festhaken können. Das Ding da oben, das geht erst später. Wir haben bereits 2 Fragmente des Schlüssels. Sehr gut. Und weitere Gegner. So, ganz kurz ausrichten. So. Hör auf! Bring nur Bomben? Tut mir leid, Kumpel, du gehst mir auf den Sack. Ups. Mein Fehler. Ein Valley Solly. So, ja, der wollte ich ja. Hä? Hier soll was sein? Wo? Hm. Ja, da sind noch ein paar Bomben. Oh. So. Noch ein paar von diesen Schmetterlingen. Bombe packen, da runterschmeißen, damit ich irgendwie darüber komme oder wieder was. Ja, offenbar. Die anderen fangen natürlich, weil es fehlen noch sehr viele Teile. Offenbar muss ich gar nicht mal erst darüber, sondern wirklich erst hier runter. Nee. So, nicht eine Bombe einfach nehmen und dann da runterschmeißen. Ich kann die Bomben gar nicht trennen, das geht gar nicht. Die hochspringen wiederum geht auch nicht. Ja, vielleicht auch von der anderen Seite her. Ja, mal gucken. Link, mach keinen Quatsch. Feuerfledermäuse sich einfach selbst entzünden können. Cool. Cooler Trick. Ja, ich kann noch ein bisschen Hilfe gebrauchen, aber ich fürchte ja leider weniger. Dass mir diese schwarz gekleidete Dame nochmal helfen würde. Aber sehe auch so, wie ich da vermutlich rüberkommen soll. Okay, hier ist gar nichts. Jopp. So. Oh, Link, Junge, du hast es echt nicht einfach, wa?
Puh. Das war knapp, Junge. Ich bin da. So, Abkürzung. Dankeschön. Sehr schön. Komm hier. Komm hier, Tommy. Oh, come on. Na gut, dann will er halt nicht. 2 von 3 dann nicht schlecht. Nur so wenige Rubine. Gibt es vielleicht auch mal ein bisschen mehr? So. Haben so ein Skarabäus erwischt. Ja, auch da erinnere ich mich. Da kommen wir nachher wieder raus. Im Idealfall. Was ist los, Fei? Gebieter, ich habe dir etwas zu berichten. Die Luft im vor uns liegenden Abschnitt ist extrem heiß. Die Chance, dass eine Kleidung dort in Flammen aufgehen wird, beträgt 90%. Und dann bist du nackig. Du kannst das Gebiet schnell durchqueren, indem du sprintest. Ich empfehle die Aura-Suche, um die richtige Spur zu finden. Das ist natürlich kacke. Aber die Folge vorbei ist, das heißt, ich muss noch ein bisschen mehr beeilen. Ja, hier ist heiß. Ah, stimmt, das wäre ja der Mist. Oh. So. Ich bin mir nicht mehr ganz sicher, ob ich überhaupt noch eine Flasche habe. Ich glaube eher, ich sollte mal noch die Flasche später ausrüsten. Ja, okay. Weil mein Schild dürfte bald schon zur Neige gehen. So, warte mal. Gemäß Aura-Suche. Da entlang, das heißt, der Weg wäre falsch. So, noch ein paar Rubine. Ich würde aber lieber erst einmal... Nein! Nein, Link! Ah, scheiße, ich wollte da hoch. Mist. Okay, das lief jetzt nicht so wie geplant. Extrem heiß war es wirklich her. Es wäre direkt im Vulkan selbst. Krasse Scheiße. So, die Phase kommen wieder hoch, aber es müsste hier in der Nähe eine Art Abkürzung geben. Und das sieht mir auch schon nach aus. Das hätten wir sowas schon mal gemacht. So. Damit wir nämlich dahin kommen. Klappt, genau. Das müsste eigentlich der Upstream sein, mit dem wir wieder zurückkommen, wenn ich mich richtig erinnere. Ich hoffe zumindest. Weil hier war, glaube ich, nicht viel. Hier können wir, glaube ich, noch eine Abkürzung schaffen. Dort schon rüberkommen, weiß ich gar nicht. Eldenernst finde ich mir auch keins mehr, wa? Ah, warte mal, hier unten vielleicht. Einmal ein 20er, sehr gut. Und dann verpisst sich einfach so von wegen, ja, mich willst du ja sowieso nicht. Oha. Ah, dann war der Upstream hier. Ja, doch, stimmt. Ja, doch, der Upstream war da. Alles klar. Also neben Upstream würde man dahin zurückkommen. Weil wir vorhin ja gesehen haben, dass irgendwie so ein
großer Felsen war, wo wir nicht richtig reinschauen konnten. Das ist dort. So. Und das ist perfekt, Freunde, weil dann kann ich hier mal die Folge abspeichern. Mal wieder. In der Hinsicht sage ich vielen, vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal zurück bei Skyward Sword HD. Dann werden wir hoffentlich Feuerfledermaus platt machen. Ne, werden wir hoffentlich hier weiterkommen. Vermutlich sogar schon den Tempel betreten. Beenden eher wahrscheinlich noch nicht, aber mal gucken, was uns hier das Reich von Eldin, im Vulkan Eldin noch so zu bieten hat. Bis zum nächsten Mal und ciao zusammen.